an Lieutenant General Ulysses S. Grant, City Point. Ich habe Ihre Worte mit Interesse gelesen und ersuche Sie, ungeachtet der Maßnahmen, die ich hinsichtlich des Besuchs der Abgesandten aus Richmond ergreife, die Gefechtsbereitschaft Ihrer Truppen auch weiterhin aufrechtzuerhalten, so wie Sie dies bisher getan haben. Lassen Sie Captain Saunders die Abordnung zu mir hier nach Washington begleiten. E. Lincoln und das Datum. Jawohl, Sir. Soll ich es absenden? Meinen Sie, wir entscheiden uns, geboren zu werden? Ich glaube nicht. Sind wir für die Zeit, in der wir geboren werden, gerüstet? Das kann ich für mich nicht beantworten. Sie mögen es wohl sein. Sir, gerüstet. Was schätzen Sie? Nun, ich bin Ingenieur. Ich schätze, es gibt die Maschinerie, aber niemand justiert sie. Sie sind Ingenieur. Dann wissen Sie über Euklids Axiome und Postulate Bescheid. Ich hatte das wohl in der Schule, aber... Ich habe keine besondere Schulbildung, aber ich las Euklid in einem Buch, das ich mir borgte. Nicht viel fand den Weg bis hier hinein, aber einmal gelernt, bleibt es haften. Und das erste Axiom von Euklid lautet, Dinge, die demselben gleich sind, die sind auch einander gleich. Das ist eine Regel mathematischen Denkens. Es trifft zu, weil es funktioniert. Das hat es und wird es auch immer. In seinem Buch sagt Euklid, das sei selbstevident. Da steht es also schon, selbst in diesem 2000 Jahre alten Buch über die Bewegungslehre. Es ist eine selbstevidente Tatsache, dass alle Dinge, die demselben gleich sind, auch einander gleich sind. Wir beginnen also mit der Gleichheit. Das ist der Ursprung, nicht? Die Balance, das ist Redlichkeit. Gerechtigkeit. Lesen Sie mir bitte den letzten Satz des Telegramms noch einmal vor. Lassen Sie Captain Saunders die Abordnung zu mir hier nach Washington begleiten. Korrigieren Sie bitte wie folgt, Sam. Lassen Sie Captain Saunders die Gentlemen an Bord der River Queen bringen und dann bis Hampton Roads, Virginia. Und dort sollen Sie warten. Auf weitere Anweisungen von mir. Reisen Sie keinesfalls nach Washington.